Bevor das Video anfängt, kurz zur Erklärung. Wir haben gerade die Challenges gemacht für den Diogo Jota und wir haben noch einen Steilpass von dem Portugiesen gebraucht. Das ist das erste FIFA-Video, das ich mache, und falls es euch gefällt und ihr mehr von dem sehen wollt, dann gebt den Daumen nach oben. Viel Spaß mit dem Video. Vi parla Piero Ciufano, con me come sempre Stefano Nava per il commento tecnico. Ja, fangst schon gut an. Direkt Roulette. Schau, dein ist Tempo 93, glaube ich, oder so. Musst schauen. Von jedem, der geschickt wird. Occhio a questo lancio. Wow. Schade. Hätten wir schon gehabt. Ja, Mann. Komm, komm, komm. Oh, Bro. Na. Oh. Einfach komm, komm, also jetzt den Ball schon. Bro, statt hast du Moderator gewechselt, Mann. Ja, bei mir hat auch gerade Grealish gesagt. Aber anders, Mann, nicht so geil. Meine noch geiler, Bro. Ich weiß nicht, ob das stimmt. Ist diese Geschichte wirklich wahr? Schon ein? Nein, nicht du, Mann. Was Egal, für ein Scheiß, Alter. aber, oh. Auch gut sind. Jetzt schick. Schick du mir. Nochmal, nochmal, nochmal. Nein, Bro. Bro, schon Kreisdruck gehabt, aber er das soll spielen, Mann. Ja, ich denke, er macht so eine Verarschung, Mann. Ja, aber Bro, ich hab vor halb Stunde Kreisdruck gehabt, Mann. Grealish. Was ist? Na, aber er ist ein freier Spieler gesehen, der Mitte, Bro. Macht ein freies Spiel, Alter. Grealish! Du bist mir verarschen, Alter. Bro, immer so, du kannst. Die brauchen zwei Chancen und machen in diesen zwei Chancen machen sieben Goal. Und du brauchst 20 Chancen für, wenn Glück hast, ein Goal. Na, Alter. Grealish. Ja, mal auf, Mann. Ey, ich bin ihm verletzt, Alter. Ja, nicht. Sagst du da Game? Ich spiele ihn wieder, ich spiele Ganz ihn oben, wieder. ganz oben. Ah, doch nicht. Ah, spiel lieber Bro, ich dem. schwör, Bro, ich schwör, ich hab Welle ganz oben. Ich weiß nicht, was das Game mit meinem Gefühl macht. Mann. Grealish. Ja. Gang du so in Einsatz, mal schauen, ob du. Was ein Pass, Alter. Ich kann gar nicht zu dem Schaut so werden. Langsam, schaut so langsam. Grealish! Grealish! Na, Bro, schieß doch einfach. Hey, Bro, wenn du normal das Goal kannst machen, dann mach sie doch. Bro, ich hab versucht, ich Dreieck. Nein, lass du den Scheiß. Wenn's von allein kommt, okay. Drück, drück, drück. Mach, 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 mach. Tschüss. Bro, ey, halb Stunde, Mann! Bro, wenn mir das Goal, ich schwör, das ist das letzte Spiel, ob mir das Goal macht oder nicht. Aber bitte machen wir es noch zuerst. Pazienza! Pazienza, komm. Es ist trüb, Bro. Es Nein, du Wichser! Du Wichser! Du bist ja schön frei gewesen, Mann. Ich kann keine Pussy machen. Aber weißt du, es gibt einfach nicht rot. Ey, fuck, Mann. Bro, mach. Ich hab's genau gewusst, Mann. Bro, aber wenn du Chance hast, mach Goal, gell? Du musst nicht unbedingt drücken. Ah, okay. Fuck. Ja, lass den allein. Aber Bro, wie langsam bist du jetzt, Mann? Es ist so gruselig zum Gamen, Mann. Augen, Augen. Viel mit Augen. Komm, komm, komm. Grealish! Yes, du! Bro, den Match gewinnen wir sogar. Bro, mach keine Augen. Weißt du, wieso jetzt Goal geben? Wieso? Der Moderator war so, viel mit Augen. Neun Schüsse, der drei. Oder die. Nochmal. Also jetzt kannst du Goal machen, wir haben die Scheiße. La seconda frazione. Grealish. Bro, Spieler wechseln, Alter. Bro, darf ich die Spieler sein, die ich will, Mann? Grealish. Hey, du Verdammter Hurensohn. Ja, aber Hurensohn. lauter Vorteil. Sie spielen ganz Immer unten. gern. Schick, schick, schick. Bro, ich schwör, ich hab drin. Aber lang, weißt. Aber lang, weißt. Du wahrscheinlich auch, gell? Grealish. Ah. Bro, spiel, wem du willst. Dem da. Grealish. Ich liebe die R1 Vierecke, Mann. Grealish. Aber hör doch auf. Oh mein Gott, der hat ihn einfach gegeben. Bro, hätte ich nicht gefoult, wäre wär der Ball rein. Was, du hast Ich bin gefahren? richtig. Oh, no, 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 no. Du hast gefoult, am sagen. Ich hab's nicht gesehen, oh mein Gott. Grealish. Bro, noch nie ein Penalty-Goal gemacht bei mir. Ist ja. Was ist das gewesen? Egal, es hat geklappt. Bro, ich weiß nicht. Bro, der, Aber drei Beine ist mir gebrochen, Mann. Aber direkt wieder aufstehen. Was ist das Spiel, Alter? Wie willst du das Game, Alter? Grealish. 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 No, das ist der Abseits. Nein, Bro. Nein, Bro. Oh! Grealish. Grealish. Ramon! Drin ist der Ball. Ciao, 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 ciao. Mach es da, da, da. Schön gewesen. Oh mein Gott. Glück, wie der wieder gekickt hat, Alter. Grealish.